Hallo, wo gehen wir heute an? Ostschweiz, St. Gallen. Hey, hopp St. Gallen, rein mit dem Balle. Ah ja, wenn wir dort sind, lass einfach so Sprüche wie «Hopp St. Gallen, rein mit dem Bälle». Das finden sie nicht cool, ist auch nicht lustig und das sagen sie auch nicht. Hätte ich ja nie gemacht. Aber weißt du, was wäre geil? So eine richtig schöne Bratwurst gegessen. Aber etwas fehlt noch. Ja. Wie könnt ihr ihre Bratwurst nur ohne Senf essen? Gut, ich glaube, die machen das schon auch. Einfach heimlich. Da gibt's doch eine riesige Marktlücke. Ich glaube, ich habe eine Geschäftsidee. Okay. Ich werde Senfdealer. Wie isst du deine Bratwurst? Brötlet. Wie ich es warm, Und mit? Brot. Ohne Senf. Das musst du jetzt natürlich sagen als St. Gallerin. Aber schau, ich habe etwas für dich. Oh, das ist gut. Das kann ich auch mitnehmen. Rauslassen. Ja. Ich gewusst, ihr wollt. Oder ich hätte sonst noch Ketchup zu bieten. Das ist auch gut. Das ist auch gut. Danke. Danke. Ich sag's niemandem. Schön, freut mich. Danke, ciao. Was droht dir in St. Gallen, wenn du Senf isst? Eine Bratwurst. Ich habe etwas ganz Spezielles dabei. Senf. Möchten Sie Senf kaufen? Nein, Zum Probieren. Aber Achtung, es ist eine Einstiegsdroge. Nein, nein. Das ist ein Spürhund. Er schmeckt. Und Und Serviette. das andere mit S. Mit S. S. San. Sandwich. Ah, komm, abfahren da. Ich kann nur den Kopf schütteln, wenn ich euch reden höre. Ohne Senf. Das, was Sie brauchen, finden Sie nicht da. Das habe ich. Nein, danke. Sicher? Sie haben es noch gar nicht gesehen. Wo ist eigentlich der Büsser? Darf ich dich schnell fragen, wie isst du deine Wurst? Ohne Brot. Ohne Brot und mit? Senf. Yes! Yes! Okay, ich dachte, die Menschen gibt es nicht mehr. Ah, es ist super. Es ist super. Aber haben Sie es mal probiert? Das ist etwas ganz Spezielles. Ja. Nehmen Sie es mal mit Senf, probieren Sie Senf. Senf ist super. Wieso kann man St. Gallen keinen Senf andrehen? Was ist denn? Grüezi? Was machen Sie da? Nicht, gar Nicht. nicht. Ich gerade etwas sollen verkaufen den Leuten. Nein. Wenn Sie jetzt mal den Mantel auf, bitte. Wieso muss ich den Mantel aufmachen? Wir wollen wissen, was Sie da rein haben. Machen Sie den Nicht, das ist nur. Das ist Senf? nicht Senf, ja, ein bisschen Senf. Gallen ist ohne Senf, Sie kommen mit. Los. Genau. Ja, aber den Senf dazugeben ist mein Job. Ja, den geben wir jetzt bei mir dazu. Gut, Finger rein, schau. Büsser am Mittag, ab dem Montag auf SRF 3. Also, wenn er bis dann aus dem Knast ist. SRF 3. 3. 3. Das ist Radio. SRF 3. Wo ist der Nick? Wo ist der Nick? Wo? Wo ist der Nick?